Schöne guten Abend miteinander. Hallo. Willkommen zu einer neuen Episode Spritey Box. Wir haben noch eine kleine Überraschung für euch am Anfang. Eine kleine pyrotechnische Überraschung. Sind ihr bereit? Go! Das wär's gewesen. Ja gut. Ja, dann machen wir doch wieder eine Mission. Ich schaue, ob ich eine habe. Und wow, zufällig habe ich eine. Eins bis zwei Spieler von unserem Martin. So, ich schicke dir eine Einladung. Gern, gern. Schwierigkeit hoch. Hä? Ja, immer. Wenn wir das erste Mal arbeiten, dann gibt es, glaube ich, doppelte RPs. Ach. Ah, darum kommen wir nie vorwärts. Hä? Ja. Also, was muss ich da? Meine Freunde. Freunde, die GTA spielen. Also, jetzt tun wir uns mal seriös vorbereiten. Wässere den Weinberg. Jeder, der mich kennt, weiß, dass ich fest an das US-Justizsystem glaube. Jedes System, das die Armen wegsperrt und die Reichen verschont, ist unterstützenswert. Leider gibt es einen Richter, der nicht versteht, wie die Sache in diesem Land läuft. Er ist auf dem Melove-Weingut. Erledige ihn als abschreckendes Beispiel. Also wir müssen einfach einen Typ gut erledigen. Das wär's. Ja. No problem. Ich freue mich. Was ist jetzt das für ein Level gewesen? Oder was ist jetzt das für ein Level? Was? Das vorher? Mhm. Die Der da. Mission ist Level 40. Ah, okay. Also gleich wie die letzte, die wir. Ah nein, ein bisschen weniger als die, die letzte. Ja, aber das spielt hier keine Rolle. Okay. Willst du fahren? Ja, ich fahre doch. Dann, Gut. Dann, wo bist du denn? Bist du unten? Auf der Brücke oben? Ja, bist du unten? Ja. So eine Sauerei. Soll ich dich holen kommen? Warte, wo müssen wir ran? Ja, du musst eh In die Moschee? Moschee runterkommen. Moschee runterkommen? Ich muss schnell schauen, wo das. Ah, das ist. Oh. Das ist in der Nähe von der Militärbasis. Oh, verdammt hure geil. Oh, 7 Kilometer. So Ja, geil. Willst du fahren oder? Ja, komm, fahren wir doch. Fahren wir doch. Dann, Dann aha, mit deinem Karren? Mit dem geilen Ah, Superkarren? Nein, nicht unbedingt. Okay. Wir können ja. Ah, weißt du was? Wir machen doch ein Rennen, nicht? Nein, das ist auch scheiße, wenn wir nicht das gleiche Auto haben. Ne? Ja, aber machen wir das nächste Mal, wenn du deinen Roten wieder hast. Ja. Komm, fahren wir doch ein bisschen. Geniessen es ein bisschen. Fahren wir in die falsche Richtung, ist auch gut. Ah ja, genau. Ah, verdammt, ich habe mir so vorgenommen, mich konzentrieren für die Mission. Scheiße. Ja gut. Das Wetter ist wunderbar zum Fahren. Ja, schön, jetzt können wir es wirklich mal zusammen ein bisschen geniessen, ohne den Schuld immer. Ja, gell. Ohne Polizei. Nee, ja. Ja, und sonst geht's gut, Kind, Zweig und so. Ja, sind Schön. alle wohl auf. Alles tipptopp. Schön. Ex-Frau. Hm? Ex-Frau immer noch kein Kontakt. Nein. Nicht hier. Ja, ist nicht einfach, ist nicht einfach. Du kommst gut aus mit deinem Freund. Alles klar. Ah, du, ja, du. Seine Eltern sind immer noch dagegen, aber Ja, gut. Du, wir sind jetzt einfach Gays, oder? Und nein, scheissdreck, ich darf überhaupt lachen über so etwas. Nein, ist blöd, oder? Nein. So als Heteros meint man immer so, gay sein sei lustig, aber Aha, nicht wie's das ist du überhaupt nicht lustig. Nein, es ist. Nein. Du, wir sind halt nicht die Hellsten, weißt du, oder? Ja. Ja, noch 5 Kilometer. Wir haben halt keinen richtigen Humor, da müssen wir uns bei so Sachen bedienen. Minderheiten abziehen. Ja, schon. Zurückgebliebene Rednecks sind wir. Kommen halt auch aus so einer Gegend wie da. Ja. Da haben sie halt noch keine Homos oder, wie sagt man denen, politisch korrekt? Ich weiß im Fall nicht einmal. Homosexuelle kann man, glaube ich, schon sagen. Ich denke es. Da haben sie noch nie Homosexuelle gesehen. Wobei beim Trevor bin ich nicht so sicher. Ja, stimmt. Hat In schon der gewisse Singleplayer-Mission hat er immer seine Eier wollen zeigen, oder? Ja, stimmt. Dem anderen hat er, glaube ich, sogar gesagt, er soll sie irgendwie, keine Ahnung. Oh, hat dem anderen seinem Schnäbel hat er wollen gesehen. Ja, er ist, glaube ich, schon auch nicht so, er hat, glaube ich, eine schwierige Kindheit gehabt. Könnte ich mir noch vorstellen. Obwohl das eine mit dem anderen nicht viel zu tun hat. Aha! Ja, richtig. Das ist schon wieder Minderheit diskriminierend gewesen. Scheiße, ja, es tut mir leid. Vielleicht sollten wir auf das Thema wechseln, Ja, ich glaube bevor wir noch mehr Fettnäpfchen laufen. Aber da sehen wir wieder, oder? Ich meine, es klingt jetzt so, als ob wir irgendwie schlechte Menschen wären. Dabei sind wir einfach schlecht Menschen. ausgebildet vielleicht. Das ist vielleicht dumm einfach, oder? Dumm, in gewissem Sinne. Aber immerhin ist es nur noch 1,26 Kilometer. Ist uns jetzt ohne Scheiß nichts Gescheites in den Sinn gekommen zu verschnurren als irgend so ein. Ja. Ja, so sind wir halt, Spritey Fox, oder? Nicht die hellsten, aber viel Herz. Also, jetzt wird's ganz spannend. Jetzt sind wir Jetzt nämlich in der konzentrieren. Nähe. Oh, sorry! Nur viel Moped fahren jetzt da unten. Ja. Irgendwie kommt mir das bekannt vor. Aber es ist ein schönes Gebiet. He? Ja, ist wunderschön. Von da kommt übrigens der Wein, den du letztes Mal probiert hast bei mir im Apartment. Ah, schon? Okay. Ja. Nee, ich kenne eben da einen. Und den knallen wir jetzt gerade ab. Darfst du ihn einfach auf die Straße stellen da? Ja, da schon. Da darfst du. Okay, ah, dann ist gut. Du, aber da bin ich noch nie gewesen. Ah, jetzt. Oh, schau, wir müssen da runter. Ah. Nein. Wieder falsch gefahren. In dem Weinberg innen ist er, glaube ich. Aber ich weiss nicht, man macht das Auto mit. Ja, ich nehme es mal mit. Ja. Ja. Zur Sicherheit. Kann man durch die Reven fahren? Das sind aber Ja, stabile kannst Reben, du. He? Das gibt einen Ja, guten der ist ja Wein. weit unten. Ah, das Jawohl. bringt. Ich lasse da. Oh. Die Ist gut. ballert. Ist nicht gut. Ah, da ist einer. Schafsidiot, weißt du was? Ich probiere jetzt mal Tränengas. Das tue ich irgendwie immer vernachlässigen. Ah, du hast ihn abgeknallt. Ist auch positiv. Oh, Achtung, hinter Wieso habe dir. ich nur eine Granate, verdammt? Oh, der fährt mit dem Auto davon. Was, unser. Ja. Kannst du mich Typ. da unten holen? Nein. Oder, Wir müssen ein anderes Auto nehmen. Ich kann es hier oben stehen lassen. Aha, okay. Der fährt. Aber ich sehe, du räumst da souverän schon auf. Ja, aber der andere ist dort davon gefahren, gell? Okay. Ja, Ist schon du. weit weg. Den holen wir, den holen wir. Ja, wir springen und springen. Ist eigentlich ein hure schöner Abend, gell? Wir könnten eigentlich Gescheiteres machen als da Leute vermöbeln. So. Es fährt natürlich kein Schwanz da vorbei. Ah, jetzt. Anhalter! Halt. Der ist doch super. Ich bin Polizeibeamter. Das ist das Zielsetz, oder? Der kommt ja nicht vom Fleck. Oh, mal, der ist schon weit weg. Du. Ja, ich meine unser Auto. Ach so. Ja, du Treppen kannst nicht, die sind zu stabil. Ah, Weißt du was? Ah, jetzt aber, hä? Ja. Hast einen ganz guten Weg gefunden. Jawohl. Oh. Ja. Oh, ist das Route 66 gewesen? Was hast du gesagt? Ja, ist irgendwie eine Route. Ich habe gemeint Route 66. Ah, nein, Route Aha. 68. Sternboden. Ja, jetzt können wir wieder Wie 7 Kilometer über Schwule schwätzen. Ja, geil. Er ist verdammt weit weg. Nein, weißt du Schon, was? Erzähl er uns doch haltet. über deine neuen Kopfhörer. Unser Thomas hat sich einen Turtle Beach P51 gekauft. Ja, war richtig. Jetzt hättest du gerade schon Zeit für ein Review. Ja, ist sehr praktisch. Die Tonqualität ist auch, nein, ja, ist nicht schlecht. Was ist es? 7.1 oder? Also das check ich, also das Surround habe ich ehrlich gesagt noch nicht so wirklich können spüren. Ich weiß gar nicht, ob der wirklich Surround macht. Also im GTA merke ich überhaupt nicht. Ja gut, das stimmt. Vielleicht hat es sogar kein. Das hat zwar schon. Also weißt du, wenn ich es über die Boxen laufen lasse mit Surround, dann geht es tiptop. Aber über den Kopfhörer, ja, okay, ich merke jetzt nicht gross den Surround. Und ja, die Soundqualität ist so. Müssen wir hure viel noch tweaken, habe ich irgendwie das Gefühl. Tweak? So Einstellungen machen, damit es einigermaßen tönt. Aha, Kannst so. du den abballern da? Nein, ich hätte jetzt eigentlich lieber das Review schnell fertig gemacht, aber Ja. Weil du bist, gell? Wieso haben wir schon wieder uns so aufgeteilt? Trifft der nicht und ich wollte noch in die Luft sprengen, weil nachher heisst es dann Ja, jetzt ist wieder- er in die Luft gesprengt worden. Ah, fotografieren. Oh, sorry, ja. Soll ich das machen? Wobei, du bist ja auch Fotograf, hä? Ja, das stimmt, ja. Fotograf? Ja, ich. Hast du nicht Gut. ein. Habe ich nicht einmal auf deinem Instagram. Wo ist eigentlich das Saukopf? Ah, hast du ihn fotografiert? Ja, ist schon gut. Kannst Ja, du hast doch ein Ding, ein. Verfickt. Scheiß Handy. Instagram? Ja, du hast doch einen Instagram-Account. Ja, korrekt. Fotos. Oh, Achtung, kommt einer. Ah, Oh ja. no. Und auf diesen Fotos hast du, ja, hast du so Schottland-Bilder hä, drauf. Aha, auf Instagram schon. Nicht? Ich hab gemeint. Kann sein. Ja, kann sein, ja. Oder ist auf Bin Facebook? nicht mehr so aktiv. Ah, du hast die alle schon verschossen. Ich schiesse nochmal drauf zur ja. Sicherheit. Ja, ist gut. Also, dann fahren wir los, oder? Okay. Oder fahrst du mal los? Aha, Ja. darfst du auch mal ein bisschen fahren. So, Also, Kopfhörer. können wir wieder ein bisschen weiterreden? Ah, Ja. Kopfhörer, okay. Eben, die sind ganz toll. Das ist Wie ja mal ist sehr es jetzt? praktisch. Ist, oh ja, sehr, sehr praktisch. Ja, Hast du jetzt schon herausgefunden, weil jetzt sind wir ja über das Telefon verbunden. Richtig? Kann man gleichzeitig zwei Sources verbinden und laufen lassen? Glaub nicht, hä? Ich glaube es auch nicht. Das tut, glaube ich, einen auswählen. Also, einer ist irgendwie der Master und der ist dann immer aktiv. Du kannst zwar zwei verbinden, aber nur eine Verbindung herstellen. Also, irgendwie Aha! Ah ja, so. Also, richtig. es ist dann, glaube ich, immer noch etwas aktiv. Also, ich habe es noch nie probiert. Mit der PS hätte ich es mal wollen ausprobieren. Weil das Problem ist, bei uns sieht man auch nicht, wenn wir reden. Wenn du ja mit dem normalen Headset redest von der PS, dann bewegt sich das Maul von deinem Charakter. Ah, ohne Scheiß. Das passiert Ist es so? bei uns nicht. Also, ich kann nur, also mich dunkt es, meine schnurrt immer. Also früher, wo wir ja mit dem Ja, früher. PS... Oh fuck. Früher, Ja, gut, wo wir also- mit dem PS-Check geschwätzt haben, hat es mich dunkt, er schwätzt die ganze Zeit. Aber wahrscheinlich wegen der Hintergrundgeräusche, die ich da habe. Ne? Ich denke das auch, ja. Aha, das ist der Grund. Das habe ich nicht gewusst. Und jetzt können wir Buch reden. Das ist auch etwas. Ah, okay. Ah, das wäre fürs Let's Play auch noch geil gewesen, wenn die richtig mitgeschnurrt hätten. Hä? Für die letzte. Hä? Hm? Aha. Aha, wenn, Also weißt du, Ja. wenn die wirklich dann mitgeschwätzt hätten, wäre es noch lustig gewesen eigentlich. Hä? ja. Also wenn Gut, man sieht, wer redet. Ja, aber ja. Ja, genau. Aber gut, theoretisch könnte man das gleich machen, hä, wenn du irgendwie noch ein zweites Headset halt mit der PS verbindest und nebendran legst oder so in dem Stil. Ja, habe ich auch schon überlegt, aber das Problem ist halt mit dem Akku, du musst das noch aufladen und Ja, wir sind jetzt schon ein bisschen überfordert irgendwie. Ja, zwei Mikrofone und vier Soundquellen und ja. Oh, übrigens, bei der Episode 26, die ich jetzt gerade hochgeladen habe, bist du wieder hure leislich gegen den Schluss. Hure leislich? Mhm. Okay. Vielleicht ist das einfach so, muss ich wirklich immer gleich näher dran hocken oder so. Hast du denn nicht das Mikrofon jetzt um dein Turtle Beach Stängeli-Mikrofon angebunden? Ich eben auch nicht, das sollte ich irgendwie machen, weil dann bist du immer gleich weit weg irgendwie. Das Mikrofon ums Turtle Beach Stängeli, wie willst du Ja, weißt du, Also ich würde mir so ein Ding eigentlich zutun, so ein Ansteckmikrofon, wo ich dann wie das neben das Turtle Beach kann anstecken irgendwie. Das Ja soll gut, das immer könnte gleich man vielleicht sein. machen. Gott, Aber Vertelli, wo meinst war ich? Die haben doch auch keine gute Qualität. Ausser, also, Ja, ausser nimmst du ein gescheites, aber ich weiss ja, nicht, eben, was und die gescheit kosten ist, verdammt oder? viel. Schon? Ja, ich glaube schon. Ich habe mir auch schon überlegt, so ein Ding, Ansteckmikrofon, aber ja, die billigen, also da bis 100 Stutz kommst du wahrscheinlich nicht gescheit über, habe ich das Gefühl. Ah, gerade so meinst du. Ja, Also ja, weiß auch nicht, ja gut. Dann Vielleicht bringt es 100 schon. nicht. Wir kriegen einfach die hure Rauschereien auf unseren Videos. Irgendwie. Auf unseren Videos? Mhm. Ja, aber du kannst ja so, kannst irgendwie einen Kompressor machen oder so etwas, nicht? Dann Ja, nimmt's kannst irgendwie schon, das- aber dann fangen die Stimmen an komisch zu tönen zum Teil. Ah, ja gut, das stimmt, ja. Aber das Rauschen... Ja, aber meinst du, mit dem Krawattenmikrofon hast du das nachher nicht? Es ist zwar dann lauter... Weißt du, bei mir kann ich auch den Pegel noch ein bisschen lauter machen. Aber... Ich habe das Gefühl gehabt, vielleicht hast du bei diesen Ansteckmikrofonen nicht so viel Umgebungsgeräusch, weil jetzt habe ich eigentlich so ein richtiges Umgebungsgeräuschmikrofon irgendwie. Ja, das Oder? stimmt. Ja, gratuliere wer zu der hat das? Mission noch übrigens. Ja, danke fürs Ich habe Fahren. wieder mehr Kohle bekommen. Ja, super geil. Gut, die habe ich glaube schon zweimal gemacht, ehrlich gesagt. Ah, okay. Ja, man hat es auch gemerkt, du hast schon alle Details gewusst und so. Ja, genau. Ja, Wenn wir noch das Rennen anfügen? Oder Können wir. irgendetwas Ähnliches? Über den Hügel 2 habe ich noch nicht. Hast du noch nicht? Ja, machen wir das. Ja. Oh, machen wir es auch? Nein, scheiße. Nein, machen wir nicht. Da habe ich alles außer von ganz oben. Den habe ich auch nicht. Wenn wir den machen, den zwei haben wir bis jetzt nicht und ich glaube, die Leute wollen das unbedingt sehen. Ja, das ist schon spannend, so ein Fahrstuhl. Ja, das ist mega, mega spannend. Aber vielleicht können wir so unser Mikrofonthema noch fertig besprechen. Aber ich glaube, eben, wegen der Hintergrundgeräusche hast du vor allem dann das Rascheln, wenn du es ansteckst. Gut, wenn du es am Ding anmachst, geht's. Aber Aha, sonst meinst du ja, das wenn ist ja du nicht dann so Kabel still da und, hockst. Ja. Ja, schon. Ja, verdammt. Ich muss mich, glaube ich, einfach ein bisschen mehr daran gewöhnen, dass ich wirklich immer gleich neben dem Mikrofon rede. Ja, schon. Aber ich vergesse es auch immer. Manchmal schreie ich irgendwie 2:30 und es ist ekelhaft. Weil wenn man so den Gronk anschaut... Gut, die haben auch mal schlecht angefangen. Meinst du? Ja. Ja, ist möglich. Definitiv. Ja. Der hat wahrscheinlich bessere Ressourcen auch, jetzt gerade im Moment. Ja, jetzt sowieso. Jetzt ist er irgendwie jetzt Hawaii am Poker spielen, mit so anderen Let's Player. Ohne Scheiß. Aha. Also ich habe nur letztes Mal gehört, dass er also wo er auf Bahamas gegangen ist. Oder Barbados, oder ich weiß auch nicht, irgendwo. Ah, okay. Nicht schlecht. Ja. Aber irgendwie, also ja, für einen guten Zweck. Ah, okay. Aber ich würde jetzt mal behaupten, der hat irgendwie noch ein geiles Leben im Moment. Wer, hä? Der Gronk hat noch ein geiles Leben im Moment. Aha. Irgendwie. Ja, ich denke es auch. Der lebt ja davon nicht. Ja. Ich frage mich zwar, was so einer mit 60 macht mal irgendwie. Oh. Ah ja. Ob er dann immer noch Minecraft spielt. Oh, Gut, das Spiel ist ja so geil, dass dabei bremsest du so. Mit L1 und R1. Aha, und dann geht er abwärts. Ja, ich Verdammt. hoffe es. Nein, meine nicht Wobei wirklich. irgendwie doch nicht. Vielleicht eher, wenn. Habe ich jetzt den Ah, falsch? Ich hätte sehr Gas gegeben. Ja gut, irgendwie zuerst am Ziel ankommen ist ja nicht mal irgendwie ein Ding, ein Argument da irgendwie, oder? Ja, eben, das habe ich auch erst noch nicht lange gewusst. Was gibt's da? Vor. Es geht schnell, ich sehe es nicht einmal, wie viele Punkte. Ich glaube 15, hä, wenn du in der Mitte durchkommst. Ja. Also ich habe 60 und. Du hast Zoom. Apropos Mikrofon. Ja. Ja, Zoom, ja genau. Das Z1 oder so irgendetwas. Ich glaube, ja. Okay. Irgendwie Ich habe 100 jetzt- irgendetwas gekostet, ja. Ich habe das Z4 oder irgend so. Also mein Bruder hat das Z4 oder so. Ich könnte es Ah, auch du mit dem aufnehmen, aber. Du hast einen Bruder, das ist auch eine spannende Information. Jawohl. Älter, jünger? Jünger. Auch schwul, Nein. oder? Jawohl, du. Und jetzt? Oh, ich sehe dich hinter mir. Ja, ich komme da nicht wirklich. Wie viele Punkte hast du gemacht? Muss man noch. Warte, jetzt Mühe geben. 135, glaube Schon? ich. Ah, ich habe 95. Ja, Wie viel kommst du am kommt Schluss über? Ja, da bin ich jetzt eben unsicher. Tja. Gut, das sieht eh nicht. Ah, mal, ja, schaffst du es. Oh nein. Oh, das ist. Nein, 115. Ah, Naja, ich bin erst. immerhin Zweiter. Was hat das Z4? Ist das heisst mit Kamera integriert oder welches ist das? Ah nein, oder Z. Ich weiß nicht, warte, ich muss schnell schauen. Ja, liebe Zuhörer und Zuhörerinnen, wenn euch interessiert, was ein Thomas sein Bruder für ein Mikrofon hat, hat das Z1, hat das Z4 oder noch etwas anderes, dann schaltet doch in der nächsten Episode wieder rein. Es Bis würde dann. uns sehr freuen. Ciao zusammen. Bye.